Universalreiniger aus Natron und Kernseife selber machen. Dazu braucht ihr Natron, Zitronensaft, geriebene Kernseife, ätherische Öle, warmes Wasser und eine Sprühflasche. Sobald ihr alles zusammen habt, kann es auch schon losgehen. Als allererstes reiben wir ein bisschen von unserer Kernseife ab. Nimm dann 250 ml warmes Wasser zur Hand und gib einen Teelöffel deiner geriebenen Kernseife hinein. Anschließend kommt ein Teelöffel deines Natronpulvers hinzu. Den Link dazu findest du in der Infobox. Schon jetzt hast du eine antibakterielle, kalk- und fettlösende Mischung. Um die reinigende Wirkung zu verstärken, gib jetzt einen Spritzer Zitronensaft hinzu. Das Ganze kannst du jetzt in eine Sprühflasche umfüllen. Zum Schluss kannst du noch eins deiner liebsten ätherischen Öle hinzufügen, um die antibakterielle Wirkung deines Allzweckreinigers zu verstärken und um einen tollen Duft zu kreieren. Fertig ist dein natürlicher und selbstgemachter Universalreiniger. Vor dem Gebrauch immer gut schütteln und dann kann es schon losgehen. Viel Spaß beim Nachmachen! Energieklar! Bis zum nächsten Mal.